Die Implikationen der kosmischen Distanz und die Grands der menschlichen Existenz im Sonnensystem. Die Vorstellung vom Menschen à l'Enespésie, die das Sonnensystem verlässt, jener durch die heroischen Erzahlungen von Science-Fiction und den Optimismus der frühen Raumfahrtpionier, ist tief in unserem kollektiven Bewusstsein verwurzelt. Doch wenn wir die Kühl, unerbittliche Logik der modernen Physik, die biologischen Imperativ der menschlichen Physiologie und die brutalen ökonomischen Realitäten des interplanetaren Transports betrachten, drang sich en beunruhigende Hypothese auf, die manche wird das Sonnensystem möglicherweise niemals verlassen. Dies, die dem menschlichen Drang zur Expansion tiefst widerspricht, stützt sich nicht auf menschenden Willen, sondern auf die fundamentalen, nahezu unüberwindbaren Barrieren, die das Universum selbst errichtet hat. Der erste und wohl augenfälligste Stolperstein ist die schier, unvorstellbare Distanz, selbst innerhalb unserer eigenen galaktischen Nachbarschaft. Wenn wir von der Verlassenheit des Sonnensystems sprechen, meinen wir im Grand die Reise zu anderen Sternen, zu Exoplaneten, die potenziell bewohnbar sind. Unser nächster stellarer Nachbar, Proxima Centauri, ist etwa 4,3 Lichtjahre entfernt. Ein Lichtjahr, definiert als die Strecke, die das Licht in einem Jahr zurücklegt, entspricht ungefähr 9,41 mal 15 Metern. Selbst die schnellsten von Menschen geschaffenen Objekte, wie die Voyagesonden, die mit Geschwindigkeiten von etwa 15 km pro Sekunde unterwegs sind, bräuchten für diese Reise 100.000 von Jahren. Diese Distanz in eine für menschliche Generationen erträglichen Span zu überbrücken, müssten Raumsonden significant Fraction der Lichtgeschwindigkeit erreichen, sprich, mindestens in pros Vonce, was ungefähr 30 Millionen Meter pro Sekunde entspricht. Die Energieanforderungen, selbst en kleinen Nutzlast auf diese Geschwindigkeiten zu beschleunigen, sind astronomisch und stellen die Grands unsere derzeitigen und absehbaren Energietechnologien beüten in den Schatten. Die kinetische Energie im Körper der Masse, der sich mit der Geschwindigkeit bewegt, wird durch die klassische Formel gleich 1,5 mal m v2 beschrieben, wobei wir hier allerdings, angesichts der hohen Geschwindigkeiten, die relativistisch formulieren gleich Klammer auf 1 durch Wurzel aus 1 minus v Kadra geteilt durch c Kadra Klammer zu mal m mal c Kadra verwenden müssten, die Massen zu berücksichtigen. Nehmen wir vereinfachten, wir wollen in den tonnenschwer Interstellarsonde, ein sich Stopkorn im kosmischen Maßstab, auf den Pros der Lichtgeschwindigkeit beschleunigen. Die benötigte Energie lag im Bereich von 16 Joule, was der jährlichen Energieproduktion ganzer Industrienationen entspricht, die ausschließlich für den Antrieb dieser Sonde verwendet werden müsst. Die auf einen realistischen Rahmen zu bringen, müssten wir die Energie freisetzen, die bei der vollständigen Annihilation von mehreren Millionen Kilogramm Materie entsteht, ein Prozess, der nur durch Kernfusion im großen Stil oder durch Antimaterie-Annihilation effizient erreicht werden kann. Die Antimaterie-Technologie, obwohl theoretisch die energieeffizienteste bekannte Methode, ist momentan reine Fiction in Bezug auf die notwendigen Mengen. Die gesamte Menge Antimaterie, die das CERN in vielen Jahren intensive Forschung produziert, reicht nicht einmal aus, einen sich Gramm Wasser zu erwärmen. Die Produktion und vor allem die speichern stabile, große Mengen Antiwasserstoff oder Antiprotonen stellt ein fundamental technologisches Problem dar, da jegliche Kontakt mit normale Matrice sur sofortigen, vollständigen Energieumwandlung für, was praktisch die perfekte Explosion bedeutet. Die magnetischen Fallen, die zur speichern verwendet werden, sind selbst bei extrem niedrigen Temperaturen und minimale Telschanzahlen anfällig für Störungen. Selbst wenn wir die Energiefrage durch ein hypothetisch Durchbruchsverfahren lösen könnten, sagen wir, durch eine perfektionierte Antimaterie-Antriebstechnik oder einen sogenannten Bussard-Ramjet, der interstellaren Wasserstoff sammelt und fusioniert bleibt das biologische Dilemma der menschlichen Lebensspan. Ein Reis von bespielsweise 40 Jahren zu Proxima Centauri, die Bereich extrem optimistisch ist, erfordert, dass die Besatzung ihrer Gesamtentwicklung, Fortpflanzung und das Gesamtwissen eine Zivilisation in dieses Span bewältigen muss. Die notwendigen Lebenserhaltungssysteme, die für Jahrhunderte oder Jahrtausende arbeiten müssen, sind außerordentlich komplex und interliegen der Entropie und dem unvermeidlichen Verschleiß. Jedes einzelne Bouteille ein Raumschiff, von den Mikrochip bis zu den Distanzmaterialien, hat ein endlich Lebensdauer. Selbst die besten Polymer und Legierungen, die wir heute kennen, erfahren durch kosmische Strahlung und thermische Zyklen in Degradation, die Reparaturen oder Ersatzteilen bespielosem afin erfordern wird. Die Lösung des Generationenschiff,
Beidem daires über Vieljarandert doer und Meurer Generationen en Borleben und Sterben, ist theoretisch möglich, aber sie wirft tiefgreifend soziologisch und genetisch Fragen auf. Die Stabilität in solchen isolierten Biosphäre über Jarandert ist wissenschaftlich fragwürdig. Ökosysteme sind komplex und selbstregulierend sich nur innerhalb gewisser Grenzen. Ein Fälle in Nährstoffkreislauf, eine bekannte Mutation en Pathogen oder ein vorhergesehener Ausfall der Lebensmittelproduktion könnte das Gesamtprojekt vernichten. Darüber hinaus stellt sich die Frage der kulturellen und psychologischen Kohäsion. Wie bewahrt man den ursprünglichen Auftrag, die Erinnerung an die Erde und die Motivation für die Ankunft am Zieler über Dutzend von Generationen hinweg, wenn die erste Generation nur noch Legenden über das Leben auf einem Planeten kennt, der von Generation zu Generation ein wirkliche herrscht? Studien zur Isolation und Langzeitpsychologie, auch wenn sie meist en kleineren Gruppen durchgeführt wurden, de temps offen ou anfällig für interne Konflikt, den Verlust von Seelen und die Angst an neuer, unerwartete soziale Strukturen, die dem ursprünglichen Missionsziel entgegenstehen könnten. Die Alternative wäre die Kryostase oder das Stasischlafen, bei dem die Besatzung in einen Zustand extrem reduzierten Stoffwechsel versetzt wird. Waren die Natur dies Phänomen bei einigen Organismen, wie bestimmten Fröschen oder Baren, demonstriert, ist die kontrolliert, reversible Verlansament komplexe Sochtiergeiern und Zellschaden ein eingelöst Problem. Das Hauptproblem ist die Bildung von Kristallen in den Zellen, die zu mechanischen Schaden führen. Die Entwicklung von künstlichem Blut oder auch konzentrierten Kryoprotektiva, die Gefrierpankaserniedrigung und Gewebsschädigung ermöglichen, ist noch weit von der klinischen Anwendung entfernt. Selbst wenn dies urgenommen wird, bleibt die Frage der Reanimation, das Wiederherstellen aller neurologischen Funktionen nach Jahrzehnten oder Jahrhunderten des Stillstands und Verlust von Erinnerungen oder kognitiven Fähigkeiten ist ein medizinisch herausfordernd, die wir nicht einmal annähernd zu meistern wissen. Selbst innerhalb des Sonnensystems, innerhalb unserer eigenen kosmischen Vorgärten, sind die Urden massiv, was die Wahrscheinlichkeit en vollständigen Ausbruch weiter reduziert. Der Mars ist das popularste Ziel für die Kolonisierer. Durch die Marsatmosphäre, die wenige allein Pros der irdischen Oberflächendruck aufweist und fast ausschließlich aus Kohlendioxid besteht, bietet keinen Schutz vor kosmische und solare Strahlung. Die Oberfläche des Mars ist einem ständigen Bombardement von energiereichen Teilchen ausgesetzt, da das global Magnetfeld fällt, das die Erde schützt. Die kumulative Dosis der ionisierenden Strahlung auf der Marsoberfläche ist besorgniserregend. Studien, die auf Daten von Mars-Rovern und theoretischen Modellen basieren, legen, dass eingeschüttet Astronauten auf dem Mars signifikant Krebsrisiken eingehen würden, all die heutigen Standards der NASA erlauben würden. En sicher Habitatben zu erreichen, müssten Siedler entweder tief unter die Oberfläche graben, den Schutz von mehreren Metern Mars-Regolith zu nutzen. Regolith, dessen Dichte und Zusammensetzung jedoch nicht optimal für den Strahlenschutz sind oder riesig, künstlich Abschirmungen errichten. Die logistische Herausforderung, die benötigten Materialien für den Bau solcher Schutzraum zu transportieren, ist enorm. Selbst wenn man beginnt, lokale Ressourcen zu nutzen, das sogenannte In-situ-Ressource-Utilisation oder ISRU, wie das Schmelzen von Lies und die Gewinnung von Sauerstoff aus der Atmosphäre, bleibt der Anfangstransport von lebenswichtiger Infrastruktur von der Erde unumgänglich. Hinzu kommt die physiologische Auswirkung der reduzierten Schwerkraft. Auf dem Mars betrat die Schwerkraft nur etwa 30 der Erdanziehungskraft. Während die Effekte auf der internationalen Raumstation in der Schwerelosigkeit uitreichend bekannt sind Knochenerkalkung, Muskelatrophie, Kardiovaskular-Dekonditionierung und verandert se Funktionen durch den Flüssigkeitsschift zum Kopf sind die Langzeitfolgen einer Gravitation von 0,3 Hg bekannt. Wird sich die menschliche Physiologie anpassen? Werden sich die Nachkommen der Marskolonisten genetisch so verändern, dass sie auf einer Erdniveau Schwerkraft gesundheitliche Probleme entwickeln? Die Evolution vers l'Enzeitraum von Ventosanden von Generationen, nicht von einigen an der Jaren, tiefgreifend anatomischen Passagen zu Volsien, die einen dauerhaften Aufenthalt ermöglichen würden. Die Vorstellung, dass Marsmenschen en Tag zur Erde zurückkehren und sofort physisch Schaden davontragen, ist ein realistisches Szenario, das die Idee einen nahtlosen Manche im Sonnensystem integriert. Die ökonomische Realität ist vielleicht der stärkste Dämpfer für Expansivtraum. Weltraummissionen sind extrem teuer.
Die Kosten für das Apollo-Programm, Inflationsberechning, errichten 100 Milliarden US-Dollar, und gebracht manchen nur auf den Mond und zurück, ein Ziel, das nur etwa 3 Lichtsekunden entfernt ist. En dauerhaft Präsenz auf dem Mars, die nicht von ständigen, millionenschweren Nachschublieferungen von der Erdbahn, erfordert eine autarke Wirtschaft. Der Aufbau dieser Autarkie ist ein zyklisches Problem. Man benötigt Industriekapazitaten, die notwendigen Güter herzustellen. Aber diese Industrien müssen auf dem Mars errichtet werden. Das erfordert den Transport von schweren, komplexen Maschinen von der Erde zum Mars. Die Startkosten von der Erde, selbst mit der verwendbaren Raketen wie dem SpaceX Starship, liegen immer noch bei 100 Dollar pro Kilogramm in den niedrigen Erdorbit. Die Kosten für den Transfer von der Erde zum Mars, einschließlich der erforderlichen Delta-V-Manöver und der notwendigen Treibstoffreserven, sind ein vielfach real der Transfer in den niedrigen Erdorbit. Jedes Kilogramm, das für den Aufbau einer Marsfabrik benötigt wird, kostet exponentiell mehr als der Betrieb der Fabrik selbst. Die Forschung im Bereich der Weltraumressourcennutzung, insbesondere die Gewinnung von Wasser und Sauerstoff aus Marseilles und atmosphärischem Kohlendioxid, hat viel versprechende Ergebnisse gesehen, wie etwa beim MOXIE-Experiment auf dem Perseverance Rover, das erfolgreich Sauerstoff produziert. Dies ist ein entscheidender erster Schritt. Aber Sauerstoff und Wasser sind nur die einfachsten Komponenten. Für komplexe Elektronik, fortschrittliche Polymer oder spezielle Legierungen für den Bau von Druckbehaltern und Reaktoren benötigt man selten Erden, hocheren Siliciumverbindungen und eine entwickelte metallurgische Infrastruktur, die der Erdübergerandert in Weg mühsam aufgebaut. Ist wahrscheinlich, dass die Gerungen en Rostoffen, die durch den Abbau von Asteroiden oder die Gewinnung aus dem Mars gewonnen werden können, ausreichend, eine Industrie zu unterhalten, die konkurrenzfähig mit der auf der Erde ist. Warum sollten Marskolonie auch komplex Mikrochip importieren, wenn die Hersteller diese Chips auf der Erde aufgrund der verfügbaren riesigen Infrastruktur, der spezialisierten Arbeitskraft und der etablierten Lieferketten exponentiell billig ist? Die Ökonomie der Weltraum ist derzeit eine Ökonomie des staatlich subventionierten Prestige und der Forschung, nicht der profitablen kommerziellen Expansion. Solange die Kosten für den Transport weit über dem Wert der transportierten Güter liegen und das wird im interplanetaren Raum auf absehbar Zeit der Fall sein wird die Kolonisierer einen alten finanziellen Lock bleiben, das von der Erde gestopft werden muss. En Abnabelung, wie sie für eine echte Expansion notwendig wäre, schauen einen fundamentalen Bruch in der Energietechnologie oder einen astronomisch wertvollen Exportartikel vom Mars oder Asteroiden unerreichbar. Und selbst ein solcher Exportartikel, beispielsweise Helium-3 aus der Mondoberfläche oder Edelmetall von Asteroiden, müsste einen Markt finden, der die astronomischen Transportkosten rechtfertigt, was bei Gütern, die auf der Erde im Überfluss vorhanden sind, unmöglich ist. Gehen wir einen Schritt weiter in die Zukunft und betrachten die Möglichkeit der Terraforming, der Anwendung ganzer Planeten, sie erdanlich zu machen. Die Idee, den Mars zu terraformen, indem man seine Atmosphäre verdichtet und erwärmt, flüssig Wasser zu ermöglichen, ist wissenschaftlich faszinierend, aber technologisch ein Projekt von epochalen Ausmaßen. Die Hauptproblematik ist die mangelnde magnetische Abschirmung und die geringe Masse des Mars. Die Atmosphäre, selbst wenn man sie stark enrichert, wird durch den Sonnenwind kontinuierlich in den Weltraum abgetragen werden. Wissenschaftler schätzen, dass 100 oder 1000 von Jahren dauern wird, eine nennenswerte Atmosphäre aufzubauen, und selbst dann wird ohne ein künstliches Magnetfeld, dessen Erzeugungstechnologie en Spekulation ist vielleicht durch gigantische supralatentes Spülen im Marskern, deren Installation immense Energiemangeant und technisch Know-how erfordern wird die Atmosphäre irgendwann wieder entweichen. Die benötigten Mangeant Treibhausgasen oder anderen atmosphärischen Komponenten sind immens. Selbst wenn man all bekannten Ressourcen auf dem Mars nutzen würde, reicht die Menge gefrorenem Kohlendioxid und anderen flüchtigen Stoffen wahrscheinlich nicht aus, einen atmosphärischen Druck zu erzeugen, der dem des irdischen Meeresniveau entspricht oder auch nur dem des Mount Everest. Die Berechnungen sagen, dass selbst bei maximale Freisetzung der vorhandenen atmosphärischen Vorrat der Druck nur etwas in Pros der Erdruck erreichen würde, was immer noch zu kochendem Wasser bei erhöhten Temperaturen führen würde und keinen ausreichenden Schutz vor Strahlung bietet. Die menschliche Spezies müsste sich also weiter in stark abgeschirmten Habitaten oder unter der Oberfläche aufhalten, was dem Konzept der Verlassenheit des Sonnensystems für die breite Masse widerspricht.
Die biologisch en passant, die zur Besiedlung der Ausran Planeten wie Jupiter, oder Saturn Mond erforderlich wäre, ist noch drastischer. Europa oder ans la sind von Dicken et Schichten bedeckt, de sich möglicherweise Ozean befinden. Der Aufenthalt dort wird ausschließlich der Oberfläche, im extrem kalten und dunklen Milieu, stattfinden. Die Energiequelle wäre geothermisch oder durch Nuklearreaktoren, das Sonnenlicht praktisch inexistent ist. Die menschliche Biologie, die sich über Milliarden von Jahren an das Licht und die Photosynthese gebunden hat, wäre hier fundamental fehl am Platz. En kolonisieren diese Monde wird nicht aus dem Bau von Kuppeln bestehen, sondern aus der Errichtung interirdische, autarke Biome, die in ihrer Komplexität und Abhängigkeit von technologischer Perfektion jeune Generationen schiffen aneln, die wir bere anhaltbar errachte haben, nur das sie auf eine permanente Struktur ruhen. Die psychologische Komponente der Isolation in diesen Tiefen, d'un clan habitatant ist comme sie überschätzen. Die menschliche Selchen en Tief verursacht Notwendigkeit für den Blick in den weiten Himmel und den Kontakt mit natürlichen, nicht reproduzierbaren Ökosystemen zu haben. En vollständig künstliche Umgebung, selbst wenn sie technisch perfekt ist, kann langfristig zu einer psychischen Erosion führen, die sich in Apathie, Depression und verminderte Innovationskraft äußert. Die evolutionäre Granlage unsere Kognition ist auf die Wahrnehmung von Wet, Lichtzyklen und saisonalen Veränderungen ausgerichtet. Die Konstanz en künstlichen Licht und die Ewig d'Inkellet außerhalb der könnten zu einem Zustand führen, den man als existenziell sensorisch de Privation bezeichnen könnte. Betrachten wir die Physik der Geschwindigkeit im Kontext der interstellaren Reisen, die Wahrscheinlichkeit en Verlassen des Systems vollständig auszuschließen. Selbst wenn wir einen hypothetischen Antrieb entwickeln, der en konstant Beschleunigung von einem ermöglicht was physikalisch ein künstlich Schwerkraftfeld erzeugen würde und die Besatzung jesan halten könnte würde die Reise zu Proxima Centauri immer noch etwa ein Jahr dauern. Dies ist ein optimistisches Szenario, das en konstant Energiezufuhr erfordert, die ein sehr ötigen Energiedichtung wird überste. Das Problem ist, dass solche Missionen, selbst wenn sie erfolgreich waren, nicht die Expansion der Manche bedeuten würden, sondern lediglich die Errichtung winziger, isolierter Außenposten, die im Vergleich zur Erde verschwindend klein sind. Die Expansion der Manche im Sinne echten Verbreitung oder Kolonisieren setzt ein signifikant Reduzieren der Reservoir, was nur durch Geschwindigkeiten an der Lichtgeschwindigkeit möglich ist, oder die Entdeckung von Abkursagents, wie wir le Chern, deren Existenz der sehr hypothetisch ist und deren Stabilität und Nutzbarkeit für makroskopische Objekte die Gesetz der allgemeinen Relativitätstheorie nur extremement, unerreichbaren Bedingungen zulassen. Die theoretisch notwendige exotische Matrice, mi negative Massendicht, instabil Urmlock offen zu halten, wird noch nie beobachtet und widerspricht möglicherweise fundamentalen Prinzipien der Energiedichte im Universum. Das Konzept der Drei-Körper-Problematik der interstellaren Reisenergie, Zeit und Masse lösbar. Energie für die Beschleunigung, Zeit für die biologische Überlebensfähigkeit und die Notwendigkeit, dass die Masse der Raumschiff minimiert wird, die Energie Anforderungen zu senken, waren die Masse gleichzeitig maximiert werden muss, die Besatzung und die Lebenserhaltungssystem zu schützen. Diese Anforderungen stehen in einem diametralen Gegensatz zueinander. Wenn die Manche das Sonnensystem nicht verlassen kann, wohin verlagert sich dann die Expansion? Die Antwort liegt wahrscheinlich in der Optimierung der Ressourcen innerhalb des Sonnensystems selbst, und die Gravitationsbrünnen der großen Planeten zu verlassen. Die Zukunft der menschlichen Präsenz wird wahrscheinlich in der Weltzivilisation liegen, Asteroiden, dem Mond und den Mars und Venusatmosphären. Der Mond ist ein viel realistischeres Ziel als der Mars, da nur 3 Etagen entfernt ist und die Rückkehrweg etabliert werden können. Die Schaffung von dauerhaften, interirdischen Mondbasen, die durch den Mondregolith vor kosmische Strahlung geschützt sind, ist technisch machbar. Der Mond die perfekte Teststand für geschlossene Ökosystem und die Nutzung lokaler Materialien für den Bau von Abschirmungen. Die Entfernung von der Erde ist gering genug, ein sinnvoll logistisch aufrecht zu erhalten. Die Asteroidengürtel, insbesondere der Innerteil des Hauptgürtel, bieten immens Mengen en Rohstoffen Metall wie Eisen, Nickel, Kobalt und Flüssigstoff wie Wasser, die für den Treibstoff notwendig sind. Die Nutzung von Asteroiden als Rohstoffquelle, die Abhängigkeit von der Erde zu reduzieren, ist der Schlüssel zu einer solaren Zivilisation, nicht zu einer interstellaren. Asteroiden können durch Gezielt,
Relativ Joring energetisch Impuls une Umlaufbahnen eingelenkt werden, sie in die Nader Erdoder des Mars Bringen, dor al natürlich fabriken oder Treibstoff deposudien. Die Venus Atmosphäre biete en Wetter, paradoxerweise attraktiv nicht. Au fait 50 km ne Erschen d'Ordruck und Temperatur, die donnant der Erde sehr ähnlich sind, und die Atmosphäre selbst biete en gewissen Schutz vor Strahlung. Theoretisch könnten riesig, ni luftgefühlte aerostatisch Habitat in diese Schicht schweben. Die ist enthält der Venus, die im Gegensatz zur Lichen Oberfläche steht. Auch wenn die Schwefelsor ein Problem darstellt, ist ein bekannter chemisch Problem all die unbekannten Risiken der Mars oder Mondangeben in der langfristigen Biologie. Dies Vision der Expansion innerhalb des Sonnensystems ist nicht wenige heroisch all die Res Südensternen, aber sie ist in der Physik und Ökonomie verankert. Sie erfordert einen Paradigmenwechsel in der industriellen Produktion, weg von der planetaren Fixierung ans eine orbitalen und circumplanetaren Ökonomie, in der Transport von Material zwischen diesen Körpern zur Norm wird. Die psychologische Fall, in die wird appen, ist die Verwechslung von erweitern des menschlichen Horizon, mit Verlassen der Emma. Die Stern werden für unvorstellbar Stromobjekte der Beobachtung und der theoretischen Physik bleiben, sensus Ziel, die unseren Antrieb zur wissenschaftlichen Forschung befeuern, aber kein physischen Ziel für Massenmigrationen. Die Entfernung zwischen den Sternen ist ein kosmisches Gesetz, das selbst durch die fortschrittlichste Technologie, die wir unvorstellen können, nur nie eine Opferbereitschaft und eine Energieaufwand erkauft werden kann, der die gesamtmenschliche Zivilisation für Jahrtausende in einem einzigen, fragilen, interstellaren Schiff binden wird. Die Energiebarriere ist die ultimative Azur. Selbst die größte Energiequelle, die wir kennen, die Fusion von Materie, liefern nur ein begrenztes Menge an nutzbare Energie pro Masse nahe, selbst die beste theoretisch Grands, die Einstein beschrieben Massenergie-Äquivalenz, erfordert, dass wir die Gesamtmasse in Energie anwenden. Für interstellar Reisen müssten wir entweder gigantisch Mengen en Masse beschleunigen oder unsere Geschwindigkeit auf ein Niveau reduzieren, beidem die Resultaten von Jahren betragen. Betrachten wir das Fermi-Paradoxon im Licht dieser Erkenntnis. Wenn fortgeschrittene Zivilisationen existieren, warum sehen wir sie nicht? Eine mögliche Antwort, die uns dies unterstützt, ist, dass Zivilisationen, sobald sie ein bestimmtes technologisches Niveau erreichen die sogenannte Kardashev-Skala, die den Energieverbrauch misst an einem Punkt angelangen, an dem die Ressourcen und die Physik des Sternsystems die effizienteste und nachhaltigste Grundlage für ihre Weiterentwicklung bilden. Die Großmoe ist nicht die Geschwindigkeit des Lichts, sondern die enorme Investition, die notwendig ist, sie zu überwinden, eine Investition, die im Vergleich zur Optimierung der lokalen Ressourcen exponentiell ineffizient ist. Die Zivilisationen, die schaffen, ihre Genson vollständig zu nutzen, Energie zu erzeugen, sind möglicherweise diejenigen, die sich auf die Errichtung von diesen Schwarmen oder die umfassende Nutzung von Planeten und Monden konzentrieren, anstatt ihr kostbare Materie in riskante interstellar Reisen zu investieren. Die Evolution der Zivilisation bevorzugt die Nachhaltigkeit und die Effizienz der Ressourcennutzung über die reinen Distanzen, die sie zurücklegen kann. Die Menschheit wird also nicht im Sinne einer planetaren Migration schätern, sondern im Sinne einer interstellaren Eroberung. Wir werden wahrscheinlich zu einer Solarzivilisation entwickeln, die den Merkur, die Venus, die Erde, den Mars, die Mond und die Asteroiden all ihren natürlichen Erweiterungsraum betrachten. Die Ozeane der Erde werden vielleicht durch die Ozeane des Jupitermond Europa ersetzt, die landwirtschaftlichen Flächen durch Vertikalfarmen auf dem Mars, aber die Sonne wird immer unser einziger Stern bleiben, das Gravitationszentrum, das unseren gesamten materiellen und energetischen Horizont definiert. Die Sterne werden bleiben, was sie immer waren, fern not feu, die Inspiration liefern, aber unerreichbar bleiben, eine ewig der Begrenzungen, die der Kosmos offert hat, nicht ausbosche, sondern aus der reinen Geometrie von Raum und Zeit. Die Romantik des Verlassen der Wijs mag verlockend, aber die Art Wissenschaft lehnt, dass die Wijs, sobald sie optimal ausgebaut und ressourcentechnisch maximiert ist, zum Punkt der menschlichen Expansion wird. Wir werden die Meister unser Sonnensystem, aber ewig gefangen unser Stern bleiben.